Refugie ass nicht ernst wie mir auch ein Mensch. Und so treiere mir auch die Leute hier, als ein Mensch. Eng besondere Herausforderung beim Rekrutement ist natürlich, dass ich da eine Person erstellen, über die ich überhaupt nicht weiß. Den Herrn Schett zu beschreiben, ist für mich nicht ganz einfach. Ich meine, ich hatte nie mit einem Refugié zu tun. Er ist ganz offen, er ist ganz freundlich, er ist von seinem beruflichen Qualifikation hier ist ganz gut, auch für seinen Ansatz ganz motiviert. Denn Amjad Merchet hat sich ganz schnell am Betrieb angeschafft. Er war eigentlich vom ersten Tag an operationell. Ich brauche hier nicht ähnlich zu enkadrieren wie in anderen neuen Leute mit Refugiesstatut, mit anderen wie der unerkannte Flüchtlingen, wie das für Personen, brauchen keine spezielle Arbeitsgenehmigung. Sie dürfen direkt arbeiten und haben dieselben Aktie auf der Lützebauer Arbeitsmarkt wie andere Lützebauer Residenten. أجزن مرشد أمجد je suis syrien je travaille serrurier. Everyone here meet me with good smile, good word. Didn't feel here I'm stranger. That's why every day I learned something new. Your life is will be different completely. Ich زين محمد يعقوب ich komme من Haus Syria. Ich bin seit 3 Jahren zu Lützburg. Ich arbeite via Tante Brise Minosin. Ja, den Herr Jakob haben wir letztes Jahr am Juni an Bord geholt, und dass wir eine Attention, wenn wir als Atelier am Gang waren auszubauen, wenn wir zusätzliche Ressourcen gebraucht haben, und wenn wir sich Fachkräfte gesicht haben, und durch einen interessanten Entretien bei der ADEM den Herr Jakob gefunden haben, und ist seit Juni letztes Jahr am Atelier bei uns aktiv. Ein Mensch wie mir alle gut, und das ist meine Beschreibung, die ich ihm ging. Das ist ein guter Techniker, ein guter Ingenieur. Das ist aber auch ein Mensch, den Willen hat, der will schaffen. Die ganze Equipe muss da mitwirken. Das heißt, die 80 Leute müssen das auch akzeptieren, dass wir gingen Flüchtlinge oder Leute mit Protektion international an Bord holen. Und das hat sicherlich Veränderungen mit sich gebracht, weil wenn man das im Terrain probiert und dass man da völlig geschieht, durch jeden akzeptiert das und ist für allem stolz darauf, dass man das gemacht hat. Ohne dass wir Diplome von Mohamed Jakob hatten, war man aber an der Lage, sehr durch Gespräch bzw. durch Fotos oder Bildmaterial, was uns gewiesen hat, herauszufinden, dass der Mann an der Technik, an der Elektrotechnik, an der Energieverdelung geschafft hat. An der Hinsicht hat er nicht so viel brauchen, technisch angeleiert zu gehen, sondern wir müssen Arbeitsprozesse anleiern und an die Equipe integrieren. Ich muss just eine kleine Erfahrung machen, die Leute brauchen Hilfe. Ich ging also jedem rekommandieren, so Leute sich anzugucken und eventuell so Leute an Bord zu holen und zu integrieren. Das ist ein Mensch wie mir, hat kulturell keinen Unterschied gewiesen und dadurch hat sich die Integration auch einfach gemäht. J'ai fait 3 courses langue français. J'ai étudié. Adam, il m'a aidé. Pour comment j'ai fait course langue français. Meine Autoriatschaft ist schon ganz genau 3 Monate bei uns, an der Apothekenbrücke zu reden. Und seine Rolle als die von einer Elternpharmazie. Also die Integration ist ganz gut gegangen. Alle Menschen waren ganz hilfsbereit von der Equipe. Wir haben mit der Sprache ein bisschen so geswitcht zwischen Englisch, Französisch und Lützeburgisch. Das war ganz flott auch für die Equipe. Und hat so ein lieber Mensch, dass da gar kein Thema war. Die meisten Flüchtlinge, die im Moment bei der ADEM geschrieben sind, kommen aus Syrien und dem Irak und sind zwischen 30 und 44 Jahre alt. Bei dem höchsten Schulaufschluss ist alles vertreten, von Primärschule bis zu höheren Universitätsdiploma und noch bei den Arbeitssektoren von denen alles: Handwerk, Kommerz, Administrativberufe und so weiter. Doriat ist selbst ein Team angefeuert wie alle anderen auch. Nur einer kurzer Zeit einer Schnupperphase hat dann mir dezidiert, dass das klappen, so wie all die anderen auch. So wie wir das eigentlich immer machen. Ja.
Doriat ass e ganz motivéierte Lewemënsch. Mat dem ganze Parcours, den et hanner ze huet, huet net seg Fred Liewe verlor. An dat fand ich einfach herrlich. I love my job. It has everything I expected, so I love it. When I got the job, I feel it's another level of responsibility for me. Waking up in the morning, having a sense of responsibility, somewhere to go. The first week was really super great for me. And it's something I will never forget because I have an agenda that I wrote it down on. Yeah, at work we speak in French, but sometimes I speak with English with my boss. She's the only one I'm allowed to speak in English with, but the other people it's in French and Luxembourgish. I go to evening classes in Lycée Technique de Centre. For me it's a challenge and it's a sacrifice I have to make and I'm not ready to give up. And when you're lost, always ask questions. It's normal to cry, it's normal to fall down. As long as you pick yourself up again, wipe those tears and move ahead. Wie bei dese Kandidate gesickern hunn unerkannte Flüchtlingen, die bei der ADEM ageschriwe sinn, recht op genau dieselg finanziell Äden Formatiounen a Mesure vun der ADEM wéi aner Letzebauer Residoen. Du gëtt kin ënnerscheet. De Stage de Professionalisation zum Beispiel, den Obers fir Demandeur d'Emploi ab 30 Joer ass en gut Méiglechkeet fir Emploieren fir ze kucken, ob e Kandidat gut an hire Betrieb passt. Den Nuri huet bei Jais ugefangen, well man iwwer dat dem rekommandéiert krit hunn, als Leiit hunnen relativ gut opgeholt, ass keng dumm Bemerkung oder so gefall, wat Jo kegem hei rekommandéieren, dat kët de Problem mat mehr. Hier schafft bei Jais als Schweeser an en Schaft Sicht och Abichte gesäit habecht, an mecht anständig. Eigentlich huet hier vun nu echen Dach gut geschafft an mir hunn net extra missen en extra dabeisetzen oder so fir extra open opzupassen. Natürlich hunn sich missen ha am Betrieb alle wie jietverein den ha ufhängt. Also könnt net der segem Spprochekrees ha heraus an menge Mä méi Schwierigkeiten fir am Afghanistan ze schwäze wie hi hai. Bonjour, je m'appelle Nouri, je suis afghan, 6 ans j'habite au Luxembourg. Avant, quand je pas travaille, mais toujours stressé, toujours réfléchi, mais le soir aussi je pas dormi, juste je regarde sur internet et maintenant c'est quand je viens ici travailler c'est calme, j'arrive à la maison mais tranquille, c'est pour le changer, c'est pas de stress. Ich kann andere Firmen eigentlich nimmen so, dass sie nicht braucht zu fährten. Refugié oder wen die Leute darüber will nennen, zu engagieren, dass sie Leute wie mir auch, die eng erbecht sichern und die ihren Pass hun, das net kein Barriere für am Erbesliewen an den Eckestadt ziehen. Wat ich ubieden, wann dobausen eng Firma an der Industrie oder wo rëmmer ass, die seet mir stellen als Ruhe, mir gingen dat gemacher, wissen net wie das, können zu allen Moment als kontaktieren oder können zu allen Moment kucke kommen, wie man dat gemet hun an wie dat du se schläft. Ja, wat man Moria der meeschte beandruckt huet, ass eben einfach die Fredung lewen, die hat sich behalten an die Courage, den huet fir weiter zu fuhren, die Hoffnung net opzugin. Mir hunn mat Team eng ganz gut Erfahrung gemer an sinn noch gerne bereet nachzumachen. De Serviceemploie vun der ADEM huet eng Cellule, die op Flüchtlinge spezialisiert ass. Wir stehen zu Ihrer Verfügung, wann die frohen Hut für Darstelle von einem Flüchtling oberlernt oder wann ihr nur dem richtigen Kandidat für einen Platz oder für ein Apprentissage sicht. Zeigt wann schlieft nicht, als zu kontaktieren.